Ich bin laut. Ich bin hektisch. Ich bin unbequem. Aber nur an der Oberfläche. Denn mein Fundament ragt in die Tiefe und gibt Halt. Ein fester Boden zum Stehen, Gehen, Rennen und Abheben. Ich habe schon viel gesehen und erfinde mich trotzdem jeden Tag neu. Bin der Fels in der Brandung. Die Wellen treffen auf Tradition. Mein Kern ist durch und durch nordisch. Mein rauen Charakter, den habe ich mir verdient.